Hallo, heute werden wir über die Verneinung auf Französisch sprechen und wie überhaupt wird gebildet auf Französisch einen Verneinungssatz und wie die Franzosen bilden einen Satz mit Verneinungspronomen. Zum Beispiel, wie haben wir schon gelernt, auf Französisch bildet man einen Verneinungssatz mit der Hilfe ne pas, na sehen Sie hier, und diesen ne pas benutzen wir gewöhnlich mit einem Verb, Verb Prädikativ, und Prädikativ benutzt man gewöhnlich zwischen ne und pas, und ja, das ist ein einfacher Verneinungssatz, und wollen wir mit Beispielen das Streben uns bestärken. Ja? Und zum Beispiel, hier gibt es einen einfachen Satz und j'aime le chocolat. J'aime le chocolat, hier können Sie auch sehen. J'aime le chocolat, das bedeutet, ich mag Schokolade, ich liebe Schokolade zu essen, oder Schokolade gefällt mir sehr gut. Und wenn wir möchten, wenn wir versuchen, diesen Satz verneinen, wir werden benutzen ne pas, und ne pas wird umfangen das Prädikativ, und wir werden diesen Satz bekommen. Den zweiten Satz: Je n'aime pas le chocolat. Je n'aime pas le chocolat, das bedeutet, ich liebe keine Schokolade. Und noch ein Satz bei uns, zum Beispiel, il reste quelques morceaux. Il reste quelques morceaux. Der erste Satz, il reste quelques morceaux. Das bedeutet, es blieb, oder es bleibt überhaupt irgendwelche ein Stück. Ja? Und wenn wir streben uns, diesen Satz zu verneinen, nochmal können wir ne pas benutzen, aber ne pas benutzt man nicht immer. Gibt es auch andere Hilfswörter auf Französisch, zum Beispiel wie aucun. Aucun, das bedeutet auf Deutsch wie ähnlich kein. Zum Beispiel, il ne reste aucun chocolat. Morceau, il ne reste aucun morceau. Das bedeutet, es blieb oder nirgendwelcher. Quelque chose, irgendwelcher, und aucun, nirgendwelcher, oder keinen Stück. Nirgendeinen Stück. Und noch eins. Wenn wir sagen überhaupt irgendwelche Sätze über haben oder mit haben, zum Beispiel j'ai une voiture. J'ai une voiture, das bedeutet, ich habe ein Auto. Wenn ich habe kein Auto,
Na, dann können wir hier nochmal ne pas benutzen. Je n'ai pas de voiture. Je n'ai pas de voiture. Je n'ai pas de voiture. Das bedeutet buchstabierte Variante wörtlich, ich habe nichts von Autos. Ich habe nichts von Autos. Ich habe kein von Autos. Ich habe kein irgendwelchen, überhaupt irgendein unbestimmten Autos. Kein gibt es bei mir und oder nichts bei mir von Autos. Und nochmal gibt es hier noch wieder einen Satz mit Hilfe ne pas. Je mange du chocolat. Je mange du chocolat. Ich esse Schokolade. Wörtlich bedeutet übersetzt ins Deutsche wie ich esse von Schokolade etwas. Ja? Wir können nicht überhaupt, man kann nicht alle Schokoladen essen und das denken der Franzosen, dass man kann überhaupt nicht alle Schokolade auf der Welt essen und man kann nur etwas, ein bisschen von Schokoladen auf der Welt einnehmen oder wie Franzosen sagen, prendre, ja, oder essen. Und wenn wir möchten diesen Satz nochmal verneinen, je ne mange du chocolat. Je ne mange pas de chocolat. Je ne mange pas de chocolat. Nochmal sehen Sie hier, haben wir ne pas benutzt. Je ne mange pas de chocolat. Und noch einen gibt es hier, zum Beispiel, c'est une Katastrophe. Das ist eine Katastrophe. Und wir verneinen diesen Satz, Negation auf Französisch. Es bedeutet, ce n'est pas une catastrophe. Ce n'est pas une Katastrophe. Ce n'est pas une Katastrophe. Das ist kein Katastrophe. Und noch einen Satz, zum Beispiel, ce sont études difficiles. Ce sont études difficiles. Das sind schwierige Studien. Und ce ne sont pas des études difficiles. Ce ne sont pas des études difficiles. Ce ne sont pas des études difficiles. Und dann gibt es noch zum Beispiel elle vient aussi. Sie kommt auch. Elle vient aussi. Und elle ne vient pas non plus. Sie kommt nicht mehr. Sie kommt nicht mehr. Und noch. Ja, sehen Sie, il y a beaucoup de bruit. Es gibt viel Lärm. Il n'y a pas beaucoup de bruit. Es gibt keinen Lärm. Und dann
Nochmal, wir haben viele Sätze und daran, ich habe es eilig ein bisschen. Il travaille beaucoup. Il travaille beaucoup. Il ne travaille pas beaucoup. Er arbeitet viel. Er arbeitet nicht viel. Dann, wenn Sie natürlich möchten alles genau sehen, können Sie natürlich das Video stoppen. Und elle est déjà là. Sie ist schon hier. Elle n'est pas déjà là. Oder elle n'est pas encore là. Sie ist noch nicht hier. Und dann il travaille encore. Er arbeitet wieder. Elle ne travaille plus. Er arbeitet nicht mehr. Und il aime la musique et le sport. Er liebt sowohl die Musik, sondern auch den Sport. Und il n'aime ni la musique ni le sport. Il n'aime ni la Musik ni la Sport. Hier können Sie sehen, dass wir haben hier einmal ne und dann zweimal nie. Wenn wir haben schon ne benutzt, wir sollen hier noch keinen ne, sondern nie und nie benutzen. Wir sollen das nie benutzen, denn wir dürfen nicht überhaupt nach einmal erstmal ne, noch zweites Mal keinen ne benutzen. Und dann wir sollen nur nie benutzen. Il n'aime ni la musique ni le sport. Er will weder, er liebt weder Musik noch Sport. Und dann noch einen. Il a un vélo et une voiture. Et il a un vélo et une voiture. Er hat sowohl ein Fahrrad als auch ein Auto. Und il n'a ni vélo ni voiture. Il n'a ni vélo ni voiture. Na, nochmal, ne haben wir hier benutzt und nie nach diesem ne. Ni Vélo ni voiture. Er hat weder ein Fahrrad noch ein Auto. Und dann noch ein. Il boit du thé et du café. Il boit du thé et du café. Il ne boit ni thé ni café. Il ne boit ni thé ni café. Er trinkt sowohl Tee als auch Kaffee. Il trinkt weder Tee noch Kaffee. Und nochmal und es blieb für uns sehr wenig Zeit. Il mange quelque chose, il ne mange rien. Hier gibt es keinen pas, denn gibt es hier ein rien und pas brauchen wir nicht. Und il mange
quelque chose, isst etwas, il ne mange pas, il ne mange rien, isst nichts. Und dann, il connaît tout sur la musique, il ne connaît rien sur la musique. Kennt oder versteht von der ganzen Musik, von ganzer Musik oder kennt ganze Musik, alles von der Musik und kennt nichts von der Musik. Weiß nichts von der Musik, wie ich, ja. Comme moi. Il y a quelqu'un, il n'y a personne. Il y a quelqu'un, hier gibt es jemanden, il n'y a personne. Person, wegen dieser Person haben wir keinen pas benutzt. Schon, wir brauchen jetzt auch hier keinen pas. Und il n'y a personne. Hier gibt es niemanden. Und dann nochmal. Tout le monde est là, personne n'est là. Tout le monde est là, personne n'est là. Jeder ist hier, alle sind hier. Niemand ist hier. Personne n'est là. Und il m'a cherché partout, il ne m'a cherché nulle part. Il m'a cherché partout, il ne m'a cherché nulle part. Hat mich überall gesucht, hat mich nirgendwo gesucht. Dann, il va quelque part se fend de semain, il ne va nulle part se fend de semain. Il va quelque part se fend de semain, il ne va nulle part se fend de semain. Geht oder fährt am Ende dieser Woche irgendwohin, quelque part, irgendwohin, und fährt oder geht nirgendwohin am Ende dieser Woche, an diesem Wochenende. Und nirgendwohin, nulle part. Und dann, il regarde souvent la télévision, il ne regarde jamais la télévision. Jamais hier bedeutet niemals. Il regarde souvent la télévision, souvent wie häufig. Sieht häufig fern. Sieht niemals fern. Und il parle toujours, il ne parle jamais. Il parle toujours, il ne parle jamais. Spricht immer, spricht niemals. Und der letzte Satz. Je les trouve partout, je ne les trouve nulle part. Je les trouve partout, je ne les trouve nulle part. Ich habe ihn überall gesucht, überall gefunden. Ich habe ihn nirgendwo gefunden.
nicht gefunden. Dankeschön, danke für Ihre Achtung, aufmerksam. Bis zum nächsten Mal. À la prochaine. Merci pour votre attention.